Hakuna Matata und Servus, Grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Green Hell mit dem guten Mando. Hakuna Matata? Hakuna Matata. Und wir beide sind Timon und Pumba. Mando. Jo. Ich muss schlafen. Ja, dann mach das. Ich mach mal Feuerholz nachlegen. Hauptsach Folge beginnt und du tust schon wieder sleepen. Das is so keine Idee. So keine Idee. Bist der Gutste für die Besten. Der Gutste für die Guten bin ich. Du brauchst jetzt noch ein Lagerfeuer, Asche, gell? Ja, freilich. Mei, bin ich ein Ölli. Du hast jetzt net das Lagerfeuer aufgefüllt. Nein. Nein, vielleicht ein bissel. Ein bissel. Das is eh noch net stark abbrennt. Ja, aber das macht nix. Oh, mei Kisten wird nie fertig. Mach lieber noch mal ein Lagerfeuer oder sowas. Wie kann ich denn die werfen? Wie kann ich denn meine Axt werfen? Mittlere Maustaste. Ah, das hab ich nämlich bei dir mal gesehen und grad war so ein Meerschweinchenviech grad ziemlich nah neben mir gewesen. Wart, das hab ich. Wart, ich hab en Pfeil. Ja, da, bei mir herein. Oh Gott, zieh. Schieß es ab. Zieh der. Jetzt is weg. Jetzt hat es sich gefürchtet vor dir. Gehst du noch auf die Jagd? Ich probier's einfach. Okay, ich tu ein wenig Steine sammeln. Weil die brauchen wir mal wieder. Solang sie in der Nähe von Lager liegen. Da rennt auch wieder eins. Nein! Net davonlaufen! Ja, is getroffen! Hinter dir is eins. Ich möcht das andere noch. Ich hab's getroffen. Wo is jetzt meine Axt? Is die jetzt verloren, weil ich's da reingehaut hab, das Viech? Na, da is. Was is da los? Bei uns im Lager rennen 500 von den Viecher umeinander. Also jetzt Axt wieder mitnehmen. Pfeil? Pfeil. Ah! Stachelrochen! Okay. Der is böse, du musst aufschauen. Ja, der is grad unter mir umeinander gereiht. Der is ganz stark böse. Hey, Mando! Ja? Ich war auf der Jagd. Ja? Und gefangen hab ich nix. Warte mal, da is wieder die gleiche Viehzau wie vorher. Das is ein Leguan. Nimm's halt mit. Wo is das Schwein hin? Ich weiß es net. Auf alle Fälle droppen da grad Nüsse. Oh. Die nehmen wir mit. Ja, grad gefunden. Ich glaub, ich brauch Fett. Wo is denn jetzt hin? Is das das mei? Ha! Ich hab a Kaimaneidechse. Und ich komm bloß noch mit dem Rucksack. Kaimaneidechse. Hört sich nach viel Arbeit an. Hey Mann, du wieder wegen Inventar sortieren. Gut. Wo is mein Hocker? Wo is mein Hocker? Okay, alles ab. Oh. Als ob bei mir einfach alles verloren geht. Ich weiß es ja auch nicht. Das is ein langer Stock. Ich hör ja schon wieder was. Ich hör die ganz Zeit ebbs. Da is wieder so a Fackel. Unbekannte Blume getrocknet. Und wieder eine Biene nei. Awwer Mando. Also misst jetzt jedes Viech bei uns umme schun mindestens emol angehett hobbe. Ja, ich hab aa schun e bissel was getroffe. Awwer draufgeht eins net. Ja, ja, mit de Fackel kann ich net zuhaue. Unbekannte Kräuter. Kann nix mehr uffnemme, weil ich kein Platz mehr im Rucksack hab. Nein, ich find nix mehr. Ja, kei richtige Waffen, net für sowas. Das is schade. Das is schade. Ah, jetzt weiß ich das. Hast du aa die Kampfmusik? Ja. Die is cool. Mache mer jetzt erscht emol noch mehr Steinhacke. Ja, was tu ich denn eh mit unbekannte Kräuter? Ich weiß aa net, was ich anfange soll damit. Braucht mer noch en großen Stein? Ich nemm einfach was mit. Nimm alles mit. Ach, schau, do is e Wels drin im Wasser, den braucht mer net. Dann ganz viele Blumen. Der ganz wichtig. Also die Musik, die macht mich grad ganz kirre. Na komm. Du erwischst se awwer aa net. Ich hör irgendwie en Stammesmusik, awwer ich bin mer net sicher. Do is e Nuss runnergefallen. Is wieder Wildsau. Wie schau ich denn überhaupt aus, fetttechnisch, ja? Ach, die hauen alle ab. So ein Käse, Manuel. Was denn? Weil die ganzen Kackviecher wieder abhauen. Was wird noch en Pfeil? Jetzt sogar zwei Pfeil. Warum hat denn do schun wieder Bienen? Jetzt rast ich oft aus. Alles is voll Bienen. Oh Gott. Deswegen sag ich ja. Awwer do geht wieder Honigwabe her, hab ich gehört. Die Wildsau lauft mit meim Pfeil davon. Was? Ah. Jagdabenteuer mit Mando. Mando, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Green Hell. Hilfe! Wo is mei Wildsau? Geistige Gesundheit minus 2, warum? Hab nix gemacht. Bei uns wuhlt's um ums Lager, das is der Wahnsinn. Müssen wir mal untersuchen. Wo zur Hölle hab ich hingeschossen? Wow. Stimmt, ein Blutegel dran. Mann, du, ich bin stolz auf dich. Ja, ich auch auf mich. Voll kannst net, awwer das kannst gut. Danke. Ich red, danke, Meister. Ich red awwer net von dir, gell? Net, dass du jetzt meinst, ich beleidig dich schun wieder, ich geh auf mich. Hey, ich muss mal schlafen, Manuel. Hey, ja, leg dich nieder, ich geh dabei e wenig in den Dschungel und hol Kräuter und so. Tu das, tu das, tu das. Unbekannte Kräuter. Ja, ich mag aa unbekannte Kräuter. Weißt denn, wie gut das Jetzt hab ich schun wieder Fasern. Ja, e paar unbekannte Kräuter haben. Ich bin der Kräuterdude. Warum lauf ich eigentlich? Was bei Green Hell so schwierig is? Dass bei uns Viecher umeinander laufen? Dass der Nein, dass jeder für seine, ja genau, aber dass jeder für seine Sachen verzählt. Und man sich dann nimmer auf das konzentriert, was der andere sagt. Manuel, werfen wir auf das Ding gleichzeitig ein bisschen. Eins, zwei, drei. Wart, wart, wart. Er hat gesagt, wart! Hab ich schon geworfen gehabt. Ja, ich hab's gespannt. Da schon wieder Bienen! Fuck! Flipp jetzt dann aus. Bin auf der Jagd! Honig kannst gleich noch essen. Ey, Wildsau, da bleiben. Leguan! Jetzt mal Baum hacke. Ah, da herum kannst du wieder nix anhauen, gell? Ah. Was mach ich hier nur? Wahrscheinlich is noch lange Stock. Da, Alter, das is schon wieder alles voll Geviecher, das is da oben Affenzirkus da. Mann, du. Ja. Hab e Höhle gefunden. Na, wirklich? Ja. Is die vertrauenswürdig oder eher nicht so? Da is d Wildsau grad einergelaufen. Ah. Ich trau ja mit die Höhlen nicht so, ne, schon mal gefunden. Is nicht so. Hast du sie erlegt? Ja, aus der Waffe. Nice! Also brauchen die mindestens fünf Hits, wenn ich das so richtig verstehe. Pekari. Wow. Was denn? Wenn du? Ja. Ich hab leichte Probleme. Mit? Mit Gewicht und so. Ach so, los eine von die Ausrüstungsgegenstände dort zur Not. Oh Gott. Scheiße. Was dann? Was machst du schon wieder? Nix, alles gut. Okay. Ja, nur ein bissel Lebensmittelvergiftung. Sicher, die müssen wieder los, oder? Ah, ja. Wenn ich's überleb bis daheim schon. Soll ich dir was helfen? Nur Knochen wegwerfen. Dann wirf Knochen weg, das hilft eh nicht. Ich bin thirsty. Außer thirsty. Dann trink im Wasser. Aber das ist disgusting. Es hilft nicht. Das ist so ein kleiner Frosch, ist der gut? Nein. Jetzt hab ich schon wieder zwei Parasiten. Burzak. Wo ist denn meine Banane da? Bin ich jetzt komplett. Ja, freilich, mir sauft man von Wasser aus und auf drei hat man wieder rein. Also ich kann ein bisschen. Alter, der Pfeilgiftfrosch, der geht mir auf den Sack. God, I'm so hungry. Jetzt speibt er schon wieder hin. Er hat gesagt, seit du im Pfeilgift auch noch mitgenommen? Nein, ja, Lebensmittelvergiftung und ich hab die Seerosen nimmer. Wenn ich so weiter tu, bin ich bald tot. Ja, soll ich kommen? Nein, ich bin eh noch da. Okay. Wieder nicht so benannt. Sauf Protein und Wasser, geht's mir gut. Bis auf Protein und Wasser geht's mir gut. Disgusting. Ugh. Disgusting! Unser Feuer ist im Übrigen noch nicht abgegangen. Ja. Aber jetzt ist wieder, das wundert mich jetzt die letzten Phasen. I need to rest. Okay. Bist du da? Ja. Brauchst du irgendwas? Geistige Gesundheit, Kohlenhydrate, Fett? Ich hab Lebensmittelvergiftung und Parasiten. Gegen Parasiten hab ich was. Bling am Bom. Ist schon mal gut. Seerosen hab ich nicht, da müsste man deinen alten Platz zurückkehren. Mummy Healing. Mann, du, ich geh mal schlafen. Jo. War ein aufregender Tag, ne? Ja, sei's dir vergönnt. Bau meinen Unterschlupf ein bisschen weiter. Lebensmittelvergiftung ist weg. Also ich brauch jetzt Proteine. Ich hab ein Fleisch gesammelt bis zum Umfallen. Und Fett war vielleicht auch nicht schlecht. Proteine, auf geht's gleich her, weil ich hab einen Haufen Apfelschnecken, wenn so, sechs Stück. Ja, ich bin Selbstversorger. Ja, das wird dann nimmer durchgehen, denk ich, oder? Vor dir liegen noch ein Haufen Apfelschnecken. Oder neben dir so. Okay. Was kann ich mit unbekannte Kräuter da? Ich weiß nicht. Jetzt halt. Kein Platz mehr im Rucksack. Egal. Warum? Achso, da geht nur ein Fleisch raus. Das ist aber nicht viel. Damit die Unbekannten. Dann mir halt eh so aufregende Musik die ganze Zeit. Das is ja der Wahnsinn. Also mit Früchte und Dinger, getrocknete Sachen kann man gar nix tun. Wir haben was getrocknete Sachen. Über getrocknete Blume und solche Sachen. Na, haben die ja keine Auswirkung, dass du essen kannst oder so? Ja. Ja, wenn ich gegessen, dann hab ich einen Haufen Lebensmittelvergiftung gehabt, also bitte. Okay, die darf ich vielleicht nicht nochmal essen. Genau. Die lass ich gehen. Unbekannte Blume, Wirkung Lebensmittelvergiftung. Nice, das hast du schon mal gut erforscht, Manuel. Das ist gut, gell? Du bist der Beste für die Gutes tun. Also Asche hab ich halt noch keine. Was ist jetzt? Ist Feuer schon gegangen? Okay, Fasern reinwerfen bringt mir auch nix. Sehr toll. So, Unterschlupf ist ein bisschen erweitert. Ich hätt noch aber die große Languste, da magst du die vielleicht essen? Na, ich hab eh groß Fleisch genug. Okay. Gut, dann iss ich jetzt mal die Languste. Protein und Gesundheit und Energie. 18 Proteine und 1 Energie bringt Languste. Ich geh von deinem Feuer nimmer weg, bis dass ich das Fleisch eingesammelt hab. Ich trau da keinen Schuh nicht. Weil du nimmst mir's schon wieder. Passt, ja. Manuel, ich geb dir die ganze Zeit mein Zeug und der so: „Ah, ah, du nimmst mir's weg.“ Ich hol mir jetzt Bananen. Ba, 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 Banana vorn. So, meine Pilze verfallen auch gleich, deswegen essen wir die gleich noch. So, jetzt bin ich eigentlich essenstechnisch wieder ziemlich da. Manuel, wo bist du? Ich bin da herrennt. Da schau mal. Disgusting! Ja. Was darfst du für halten? Hab ich schon. Das hab ich gewusst. Weißt, ich bin jetzt da nicht so und verteufel dich. Ja, ich lieb dich doch auch. Manchmal. Also das Fleisch schaut aus, wie wenn's zu durch war. Eigentlich, ja. Okay, halt sie eineinhalb Tag. Also 2 Tage. Das kann ich mir aber auch nicht vorstellen. So, ich hab noch oba das Problem, ich hab noch immer kein Lagerfeuerasche. Ist das Lagerfeuer schon angegangen mittlerweile? Ja, frag mich nächstes Jahr nochmal. Das geht doch nie an. Jetzt wart. Hast du verkehrt gesehen? Wahrscheinlich. Ja, deine Apfelschnecke noch gegessen. Ja, mach das. Ich glaub, es geht gleich an. Da, jetzt halt Kohle. Lagerfeuer. Jetzt halt Kohle. Ciao. Kohle. Ah, da schau her. Hast du noch einen Bohrer? Ja. Magst du mal wieder anbohren? Ja, komm schon. Hinein. War grad kurz unterwegs auf der anderen Insel. Dass wir so eine Kokosnuss wieder Magst du bei uns noch dran bauen oder bauen wir drauf oder wie haben wir's denn? Oh Gott. Hämmer wurscht, richt, dass das passt. Okay. Bitch! Bitch sagt er, aber ich weiß auch nicht, warum. Lehmmischer benutzen! Ja, jetzt tun wir in Lehm wühlen! Ma, ich muss erst. Wieso du? Ich muss erst ein Lagerfeuer bauen. Cool. Oh. Mann, du! Ja? Ich hab da noch fünf Lehmziegelstein. Was? Fünf Lehmziegel? Oh, kannst jetzt Lehmziegelsteine machen. Ich brauch noch zwei Feuerbrett. Weiß ich nicht, ob ich noch sowas hab. Ja, nicht. Wenn du. Ja? Aber ich weiß, dass wir die Folge beenden sollten. Meinst du wirklich, mein du? Mhm. Ja, auch. Feuer brennt wieder. Ja, du ist Axt. Hast du gut gemacht. Hey, das lassen wir wieder rausbrennen. Hey, ja, dann sehen wir uns vermutlich in der nächsten Folge wieder. Genau. Es war mir eine Freude, Sie wieder unterhalten zu dürfen. Der Manuel war erfolgreicher Jäger. Lobet den Hauptmann. Und ja. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski.